Es gibt viele wunderschöne Strände auf der Welt und die Meinungen darüber, welche die schönsten sind, können variieren. Hier sind jedoch einige Strände, die oft als besonders schön angesehen werden. Whitehaven Beach, Australien, dieser Strand liegt im Whitsunday Islands Nationalpark und ist für seinen Puderzucker feinen weißen Sand und das kristallklare, türkisfarbene Wasser bekannt. Ongsor Stajang, Seychellen, dieser Strand auf der Insel Ladige zeichnet sich durch seine atemberaubenden Granitfelsen das ruhige türkisfarbene Wasser und den üppigen grünen Palmenwald aus. Navajo Beach, auch bekannt als Shipwreck Beach, Griechenland. Der Strand befindet sich auf der Insel Zakynthes und ist für sein türkisfarbenes Wasser, die dramatische Felsformation und das gestrandete Schiffswrack berühmt. Grace Bay, Turks und Caikis Inseln. Grace Bay ist für seinen blendend weißen Sand und das kristallklare, leuchtend blaue Wasser bekannt. Der Strand erstreckt sich über etwa 19 Kilometer auf der Insel Providenciales. Bahia do Sancho, Brasilien, dieser Strand auf der Insel Fernando de Noronha wird oft als einer der schönsten Strände Brasiliens bezeichnet. Er beeindruckt mit seinem feinen Sand den klaren Wellen und der umgebenden üppigen Vegetation. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann lasst doch gerne ein Abo und ein Like da. Außerdem kannst du hier noch weitere Videos angucken.